Ich stehe gerade vor der Tanzschule, die Jael wöchentlich trainiert. Ich darf ja mit ihr ewige Liebe singen. Sie weiss noch von nichts, ich sie heute überraschen. Ich wollte jetzt aber mal herausfinden, wer ist denn die Jael eigentlich so? Schnappen wir ein paar Kolleginnen da drinnen, finden wir es zusammen raus. Kommt mit. Das ist übrigens der Jael, ihre Tanzlehrer, der Andrew. Der Zufall will, dass der Luca den Andrew kennt. Der hat nämlich die Choreografie für Tanzszenen im Film Ewige Liebe gemacht. Hey, I'm so excited to surprise Yael today. Can you tell me something about her? Well, let's go ask our friends. I'm sure they know more about her than That's the me. Best way. Let's go. Go. Let's go. Hey guys! Hallo zusammen. Ja, hallo zusammen. Hey, könnt ihr mir ein bisschen etwas über die Jael erzählen? Wie ist sie so? Was macht sie? Sie ist eine mega lustige, aufgestellte Person. So ein bisschen ein Sonnenschein, würde ich sagen. Oh, das passt zu mir, das ist gut. Nein. Da bin ich froh. Ja, immer motiviert. Ich habe das Gefühl, sie motiviert auch ihre Teamkollegen. Das ist mega herzig. An Motivation fehlt der Jael tatsächlich nicht. Vor einer Weile hat sie parallel zwei Ausbildungen abgeschlossen. Jetzt schafft sie als Naturheilpraktikerin und, wenn es sich ergibt, auch als Musicaldarstellerin. Zwei so unterschiedliche Wege gleichzeitig zu gehen, für die Jael die einzig richtige Entscheidung. Also für mich gibt es nichts Cooleres, als dass es mir gar nicht langweilig werden kann. Und ich habe meine Leidenschaften wie können ausfüllen. Also das, was ich als Mensch gern mache, was mich als Mensch ausmacht, habe ich mit diesem Programm zu 100% können ausfüllen. Und das ist, ja, das Beste, was mir passieren konnte. Und auch in der Freizeit ist Jael dauernd auf Trab. Seit 3 Jahren lernt sie in einer Tanzschule in Zürich Hip-Hop und Commercial Dance. Das ist für mich mein Freiraum. Da kann ich am Sonntag kann ich abschalten, kann zu meinen Leuten gehen, einfach können für mich etwas tun. Das ist dann wie meine Therapie, das ist mein Ausgleich zu allem, was ich sonst noch mache. Was sie sonst noch macht? Singen zum Beispiel. Pilot, an Woche 7 vorbei, ganz nicht beim Leben gehen. Das gibt mir sehr viel. Sich selber verwirklichen, mit glücklich sein auf der Bühne, gibt mir eigentlich alles. Kein Wunder, ist der Mann der Jael ihr grösstes Idol. Der Luca Hänni ist nicht nur ein erfolgreicher Sänger, sondern auch ein richtig guter Tänzer. Angefangen hat seine Karriere vor 13 Jahren mit dem Sieg bei Deutschland sucht den Superstar. Also er ist, glaube ich, der erste Künstler, allgemein Schweizer Künstler, den ich als Kind wahrgenommen habe. Er ist jetzt nicht, ja, halt wie man es manchmal kennt, von weiss nicht wo oben schon hat können losfliegen, sondern wirklich von unten rauf sich selber geschafft. Und das ist für mich, ja, ist er für mich zu einem rechten Idol angewachsen. Also er ist wirklich immer noch präsent. Also er bringt Lieder raus, wo du tagtäglich im Radio hörst. Und jetzt sieht man ihn auch noch im Kino. Der Luca spielt in der Verfilmung vom Musical Ewige Liebe die Hauptrolle und singt den Titelsong. Was weißt du schon von meinem Leben? Alles. Das Original von MASH war ein Riesenhit und hat auch für die Jael eine besondere Bedeutung. Also Ewige Liebe ist für mich ein Lied, habe ich selber einen persönlichen Hintergrund. Das ist das Beerdigungslied von meiner Großmutter. Sie ist leider auch früh verstorben und das hat mich noch ein Leben lang begleitet. Ganz viele Emotionen ist das Lied auf jeden Fall verbunden für mich. Also, ihr habt zuerst auch nicht gewusst, dass sie sich hat angemeldet hat, oder wie? Oder Nein, das hat sie total geheim behalten. Hey, die Jael, du, die Geheimnis, die Frau, siehst du? Und jetzt sind wir sie überraschen. Ja. Sehr gut. Ja, also, hey, merci für die Auskunft. Ich freue mich richtig. Ich hoffe, aber sie kommt jetzt dann irgendwann. Ja. Und dann tun wir sie mal überraschen. Ihr habt ja auch noch etwas geplant, glaube ich. Ja, ein kleines vorbereitet. Eine kleine Also, Überraschung für Jael. Also, jetzt aber heu. Wie jeden Sonntag kommt Jael jetzt dann gerade in die Tanzstunde. Der Luca beobachtet das Geschehen im Zimmer nebendran. Unser Kamerateam muss sich nicht verstecken. Wir filmen unter dem Vorwand eine Dokumentationsreihe. Alle wissen Bescheid. Ausser die Jael. Hey guys, guys, guys. All right, let's start really quick. So we have a camera crew here. They're gonna film us. Es hat Kameras gehabt. Es ist mir komisch vorgekommen, sehr. So we're just gonna dance the Anyone But Love choreography, okay? So just make space. Den Tanz haben wir schon ein paar Mal gehabt. Das habe ich auch komisch gefunden. Man denkt ja gut, vielleicht will er jetzt vor der Kamera einen Tanz mit uns machen, wo eben zeigbar ist im Sinne von, wo man schon ein bisschen was sieht. Five, six, don't forget to smile. Yeah, smile. There you go. Smile. Die ist etwas im Küscheln, vielleicht geht schon gleich los. Six, seven, go. Du, das sieht nicht schlecht aus. Puh. Jetzt wird's ernst. Also es war wirklich eine Explosion von der Gefühle. Also es ist pure Überforderung. Freut mich! Oh ja. Geht's dir gut? Ja. Sind schon ordentlich am Schwitzen hier drin? Ja. Nein, das ist gut. Nein. Nein, alles gut. Es hat super ausgesehen. Hey, ich bin da, natürlich, um dir etwas zu sagen. Wir tun zusammen «Ewige Liebe» bei Happy Day singen. Oh mein Gott. Hast du Lust? Ja! Let's go! Boah, ich habe es jetzt wirklich geschafft. Ich darf mit dem Luca auf der Bühne singen. Und das ist so... Das kann man nicht beschreiben. Ich freue mich einfach nur. Ja, also, ich freue mich. Ja, ich Legen wir los. Und jetzt hören wir den Song, den wir alle kennen. Live gesungen, hier im Studio 1. Der Luca Hänni, zusammen mit der Jael. «Ewige Liebe». Nimm mich in den Arm und drück mich fest an dich und lass mich nicht mehr los. Jetzt hanke mich grad an dir auf, weil's einfach so gut tut. Ich hab dich gern, ich brauche dich. Ja, ich bin süchtig nach dir, doch Garantie kann ich dir keine geben, dass es für immer so wird sein. Ewige Liebe, das wünsche ich dir. Ewige Liebe, das wünsche ich mir. Ewige Liebe, nur für uns zwei. Ewige Liebe, fühl mich bei dir daheim. Oh, fühl mich bei dir daheim. Sag nicht für immer und sag nicht nie, ich gebe alles für dich auf. Dein Blick hat dich geschlagen in mein Herz, hast mich zum Brennen gebracht, getroffen von dem Stromstoß, der so gut tut, würde ich alles machen, alles geben, alles für dich tun. Ich lass dich nicht mehr los, ewige Liebe, das wünsche ich dir. Ewige Liebe, das wünsche ich mir. Ewige Liebe, nur für uns zwei. Ewige Liebe, fühl mich bei dir daheim. Ich weiss, Liebe kommt und geht, wie eine Kerze schmilzt sie weg. Ja, wie ein Lied hört sie einfach auf oder sie holt einfach ab. Niemand sagt, Bi dir dahei. Merci vielmals.